Oh, der Spali, der traut sich aber was. Ach, der geht wieder auf den armen Nils los. Kannst du mal deinen süßen Puppo hier wegbewegen, Mila? Mila! Mila, komm! Komm schnell! Du heißt doch Sissi. Du heißt doch Max. Da, wir müssen Hot Chili Pepper draufkriegen. Sissi ist gerade vom Stuhl gefallen. Max, mein Max, mein süßer Max. Da hinten wird wieder der arme Nils von dem Terrorbrümel Bali tyrannisiert. Nils, Nils! Genau, nimm die Sissi, das ist deine Größe. Oder wenn ich das, was ich bin, bin ich auch mal kurz. Hin, das Witz war. Ich schaufe jetzt mal kurz. Aber jetzt muss ich was, ich hab Spaß. Ich schaufe jetzt mal kurz.